السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Wabarakatuh. Frieden und Segen Allah seien auf Ihnen. 24 تا 32 Die Verse 24 bis 32 der Surah یہ Al-Kahf. سورہ کہف کا Über diese Verse wird die Exegese stattfinden. Das ist das 4. Ruku der Surah Al-Kahf. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. آج کا درس شروع کرنے سے پہلے Bevor ich das Dars beginne, möchte ich über das gestrige Dars etwas aufklären. Tahir Zafar Sahib aus Wittlich ist ein Gelehrter, der Sohn eines Gelehrten, und er hat darauf hingewiesen, dass ich Qala Qailum Minkum über diesen Vers
qailum minhum kam labistum. Darüber habe ich gesagt, dass Hazrat Muslim Maud Raziyallahu anhu mit der Surah Taha verbunden hat und dahingehend über 10 Jahrhunderte gesprochen hat. Hierbei habe ich erwähnt, dass das Wort Yawm eine Zeitspanne anspricht. Es ist nicht, also Yawm, wenn man es wörtlich übersetzt, Tag, nicht, dass ein Tag morgens beginnt und abends endet, sondern eine Zeitspanne dahingehend zu verstehen ist. Und in diesem Zusammenhang habe ich gesagt, dass für Allah ein Tag wie 1000 Tage ist. Demzufolge sind dies nicht 10 Jahrhunderte, sondern 10.000 Jahre. Diesen Sachverhalt habe ich dann nicht erwähnt, dass Allah nicht nur 1000 Tage erwähnt hat, sondern an einer anderen Stelle heißt es, dass ein Tag für Allah gleich 50.000 Tage ist. Und Hazrat Muslim Maud anhu hat hierbei von einem Tag ein Jahrhundert genommen. Und auch dies ist im Heiligen Koran erwähnt. In der Surah Al-Baqarah, im Vers 260, hat Allah gesagt, dass eine Person an einem Dorf, einer Stadt vorbeigegangen ist, die zerstört war, und dieser Mann sehr voller Trauer gesagt hat, wann wird Allah diese Stadt wieder zum Leben erwecken und erheben? Und Allah hat ihn 100 Jahre lang sterben lassen, in Anführungszeichen, in einer Vision, und hat ihn wieder erweckt. Und er sagte zu ihm, wie lange warst du in diesem Zustand? Und er sagte, es ist für mich wie ein Tag gewesen oder ein kleiner Teil des Tages. Und Allah sagte, nein, du warst in diesem Zustand für 100 Jahre. Und dadurch kann man das Wort Yawm auch erkennen, also die Zeitspanne von Yawm. Und daraus resultiert auch die Zeitspanne von 100 Jahren. Und hierbei in dieser Stelle wurde es für 100 Jahre betrachtet. Und hier, wenn wir über die Ashabe Kahf sprechen, hier ist ihr Zustand auch gleich mit dem Tod vergleichbar. Und sie sind ja nicht verstorben, jedoch hat Allah sie in diesem Zustand gehalten. Demzufolge hat Hazrat Muslim Maud anhu dieses Argument verwendet, und deshalb ist dies auch richtig, und dies ist die Ausführung, die noch zu erwähnen war. Der erste Vers des heutigen Vers ist وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا, und sprich nie von einer Sache, ich werde es morgen tun. Es sei denn, so Allah will, und gedenke deines Herrn, wenn du es vergessen hast, und sprich, ich hoffe, mein Herr wird mich noch näher als dich zum rechten Wege führen.
Mein Herr wird mich noch näher als dies zum rechten Wege führen. Diese Verse und diese Verse interpretierend haben die Exegeten der letzten Jahrhunderte und der Vergangenheit auf eine seltsame Art und Weise beschrieben. Und verschiedene Exegeten schrieben und haben den heiligen Propheten hierbei auch auf eine seltsame Weise dargestellt. Es ist eine besondere Sache der Exegese der Muslim Jamaat, dass wir der Vers oder irgendein Vers des Heiligen Korans so interpretiert wird, der gegen die Erhabenheit irgendeines Propheten ist. Dies ist eine grundsätzliche Sache, die die Jamaat Ahmadiyya auch dargelegt hat. Hazrat Muslim Maud hat diesem Grundsatz entsprechend erläutert, dass dies nicht bedeutet, dass Gott bewahre, dass der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, Friede und Segnungen Allahs seien auf ihn, dass er vergessen hat, Inshallah, also so Allah will, zu sagen und dadurch dieser Vers offenbart worden ist. Also sagt, die Worte des Verses sagen, dass hierbei nicht über Inshallah die Thematik über Inshallah ist, sondern die Worte hätten anders lauten sollen. Die Bedeutung des Verses ist, dass die Muslime nicht gegen die Feinde kämpfen kann oder beziehungsweise nur wenn Allah eine Gemeinschaft und eine Gemeinde gründen wird, beziehungsweise diese Menschen durch Allahs Unterstützung die Feinde bekämpfen, zum Beispiel die Thematik des Dajjals, die beschrieben ist, der im letzten Jahr in der Endzeit auch auftreten wird, dass Allah durch Allahs Willen dies geschehen wird. Und es ist hierbei nicht zu verstehen, dass der heilige Prophet, Friede sei auf ihm, Inshallah, also so Allah will, dieses Wort, diese Aussage vergessen hat zu sagen. Des Weiteren sagt er, Waskur Rabbaka Iza Nasita, und gedenke deines Herrn, wenn du es vergessen hast. Das heißt, er soll die Versprechen Allahs vor Augen führen, dass Allah die Muslime vor den Angriffen der Feinde schützen wird. Und dies weiter ausführend hat er gesagt, in diesen Tagen, über das Dschihad gesprochen wird, als der heilige Messias al-Islam über Dschihad gesprochen hat, wurde er sehr stark angegriffen und so sagt, hierbei hat Allah gesagt, dass in jenem Zeitalter dass ihr durch eure weltliche Kraft nicht obsiegen bzw. Oberhand gewinnen könnt, nur durch das Wissen, durch Argumente. Und dadurch müsst ihr das Dschihad ausführen. Im nächsten Vers sagt Allah,
وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا und sie blieben 300 Jahre lang in ihrer Höhle, noch 9 hinzugefügt. Also wie lange sie in dieser Hölle waren, weiß Allah am besten. Sie sagen, dass sie in ihrer Höhle 300 Jahre lang waren und noch 9 weitere hinzugefügt. Und es soll gesagt werden, die Zeit, Allah weiß am besten, wie lange sie darin verweilten. Sein sind die Geheimnisse der Himmel und der Erde. Wie sehend ist er und wie hörend. Sie haben Malahum min dunihi min waliyyin. Sie haben keinen Helfer außer ihm. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Und er teilt seine Befehlsgewalt mit keinem. In diesem Vers wurde über die Zeitspanne der Ashabe Kahf berichtet, die Zeit, die sie in der Höhle verbracht haben. Das heißt, Salasa Miatin Sinina, dass sie 300 Jahre lang in ihr waren und Wasdadu Tis'an und weitere 9 hinzugefügt, also 309. Es ist eine Art und Weise der Aussage des Heiligen Korans, dies anzusprechen. Allah hat eine Zeit von 309 Jahren angegeben. Dies ist die Zeit, in dieser Zeit wurde sehr viel Unrecht ihnen gegenüber angetan. Aber es heißt nicht, dass sie vollständig in den 309 Jahren in diesem Zustand verweilten, sondern es heißt auch, beziehungsweise Rasul sagt, dass als eine Regierung an der Macht war und gewisse Beschränkungen gelockert hat, dass ihr Zustand sich verbessert hat. So wie wir auch als Jamaat seit 115 Jahren Angriffen ausgesetzt sind, aber es kommen auch Jahre, wo die Angriffe weniger werden und der Zustand sich verbessert. Hierbei hat Hazrat Muslim auch erwähnt, dass der Kaiser Konstantin zum Christentum übergetreten ist im Jahre 309 und dies hat genau der Heilige Koran auch erwähnt und diese Zeit angegeben. Nun die Ashab Kahf, diese Thematik und der Grund, warum diese Thematik angesprochen wurde im Heiligen Koran, hat Allah auch direkt zu Beginn erwähnt, dass Allah sagt und erklärt, dass das dir, also dem heiligen Propheten ansprechend, dass es erstaunt, dass eine solch große Opferbereitschaft geschehen ist und dadurch ist es wird auch ausgesagt, dass Gemeinden auf der Welt und Menschen auf der Welt leben werden, die größere Opferbereitschaft zeigen werden. Also der Muslim auch sagt, dass die Ashab Kahf wie die Märtyrer am Leben sind. Und die Zeitdauer von 300 Jahren ist mit der Jamaat auch verbunden, beziehungsweise kann mit der Jamaat Ahmadiyya verglichen werden. Hierbei hat der verheißene Messias a.s. gesagt, es wird nicht
das 3. Jahrhundert vorbeigezogen sein, dass für die Ankunft des Messias die Christen, die Muslime diesen Grundsatz, dieses Dogma und sich von diesem Dogma entfernen werden. Ich bin gekommen, um einen Samen zu sehen, und dieser wird nun wachsen und gedeihen, und niemand kann diesen aufhalten und vernichten. Der verheißene Messias hat auch den Zustand der Schwierigkeiten 300 Jahre bezogen. Es kann auch eine geringere Zeit sein, aber wie Jesus das auch sagte, es ist wichtig, Allah uns befähigt, Standhaftigkeit zu zeigen und Geduld zu zeigen. Der heilige Prophet, Friede sei auf ihm, sagte, jemand, der den Dajjal sieht, soll die ersten Verse des Surah Al-Kahf und die letzten Verse des Surah Al-Kahf rezitieren, weil er dann davor geschützt bleibt, denn dies zeigt auch, Hazrat Muslim Maud sagt, denn dies zeigt, dass durch die Geschichte der Ashab Kahf Standhaftigkeit und Geduld verinnerlicht werden soll, denn diese Menschen waren es, die Opferbereitschaft gezeigt haben und Geduld gezeigt haben und Standhaftigkeit gezeigt haben. Eine weitere Überlieferung erwähnt, sagt er, eine Überlieferung, dass ihr Standhaftigkeit zeigen sollt, wie die Ashab Kahf Standhaftigkeit gezeigt haben. Und diese Begebenheit erwähnend, und der Grund, diese Begebenheiten zu erwähnen, ist jene, dass wie die Ashab Kahf Standhaftigkeit gezeigt haben, auch Menschen, die solche Schwierigkeiten entgegengesetzt sind, dass sie auch diese Standhaftigkeit zeigen und dass sie Geduld zeigen. Des Weiteren heißt es, und verlies, was dir von dem Buche deines Herrn offenbart war. Da ist keiner, der seine Worte verändern könnte, und du wirst außer ihm keine Zuflucht finden. Halte dich zu denen, die ihren Herrn anrufen des Morgens und des Abends, im Trachten nach seinem Wohlgefallen, und lass deine Blicke nicht über sie hinauswandern, indem du nach dem Gepränge des irdischen Lebens begehrst, und gehorche nicht dem, dessen Herz wir achtlos machten, der Erinnerung an uns, der seinen bösen Gelüsten folgt und dessen Fall ein äußerster ist. In diesen Versen wurde die frohe Kunde gegeben, dass wenn wir Standhaftigkeit, Beharrlichkeit an den Tag legen, dann, dass die Versprechen Allahs nicht, beziehungsweise die Versprechen Allahs gewiss in Erfüllung gehen. Hierbei hat Hazrat Muslim Maud angesprochen, auf die Jamaat ist hingewiesen worden, die vergleichbar ist damit, die unter der Gefolgschaft des heiligen Propheten auftreten wird. Das heißt, dass wenn der Mahdi kommen wird unter seinen Unterstützern auch Ashab Kahf sein. Und dies erläuternd hat der 4. Kalif gesagt, dass ein Freund mich angeschrieben hat, dass es so aus, dass der Zustand der Ashab Kahf nun entstanden ist. Und ich habe geschrieben, dass du eine gesegnete Sache gesagt hast. Es ist keine Sache des Schmerzes. Die Ära der Ashab Kahf war eine solche Zeit, auf die man voller Stolz, beziehungsweise die Christen voller Stolz schauen. Diese Menschen haben Opfer gezeigt. Sie sind nicht in die Hölle gegangen, um zu schlafen, sondern sie haben geschrieben. Sie haben ihre Zeit nicht vergeudet und haben weiter gehandelt und gearbeitet. Und die Ära des
der Jamaat Ahmadiyya ist ähnlich. Wir sollten und die Ahmadis sollten bedenken, dass sie die Zeit nicht vergeuden sollen. Wenn jemand nicht bereit ist, ihnen zuzuhören, dann sollten sie sich selbst ihr Wissen selbst vermehren, Wissen ansammeln und Dinge veröffentlichen. Veröffentlichen Sie, publizieren Sie Dinge, arbeiten Sie für die Verkündung der Botschaft. Und er sagte, dass der Zustand, durch den die Jamaat geht, beweist, dass dies mit dem Ashab-e-Kahf zu vergleichen ist und auch mit der Überlieferung zu vergleichen ist, in der es heißt, dass die Unterstützer des Mahdis die Ashab-e-Kahf sein werden. Die Bedingung ist die, dass man mit Standhaftigkeit und Geduld diese Zeit verbringt. Und spricht, die Wahrheit ist es von eurem Herrn. Darum lasst den Gläubig sein, der will, und den Ungläubig sein, der will. Siehe, wir haben für die Frevler ein Feuer bereitet, dessen Zelt sie umschließen wird. Wenn sie dann um Hilfe schreien, so wird ihnen geholfen werden mit Wasser gleich geschmolzenem Blei, das die Gesichter verbrennt. Wie schrecklich ist der Trank und wie schlimm ist das Feuer als Lagerstatt. In diesem Vers wurde erneut auf dieses Zeitalter hingewiesen. Es heißt zu Beginn, man soll deutlich sagen, dass die Wahrheit von Herrn umgesetzt wird, nämlich die Wahrheit ist es von eurem Herrn. Das heißt, dass in dieser Zeit kein Zwang ausgeübt wird. Dieser Vers hat eine allgemeine Bedeutung, aber in diesem Zusammenhang hier, wo die Nachkommenden bzw. die zukünftigen Ashab-e-Kahf angesprochen werden, dass jene in diesem Zeitalter mit Argumenten sprechen werden. Darum lasst den Gläubig sein, der will, und den Ungläubig sein, der will. Aber, wie es auch hier heißt, jene, die grausam sind und Unrecht tun, beziehungsweise Frevler sind, heißt es, dass an ihnen ein Feuer bereitet wurde, dessen Zelt sie umschließen wird. Im nächsten Vers heißt es, wahrlich, die da glauben und gute Werke tun, wahrlich, wir lassen den Lohn derjenigen, die gute Werke tun, nicht verloren gehen. Hierbei ist auch eine Botschaft für uns, dass es notwendig ist, gute Werke zu tun. Im nächsten Vers heißt es, sie sind es, die Gärten der Ewigkeit besitzen werden, durch welche Ströme fließen. Darinnen werden sie geschmückt sein mit Armschwangen von Gold und gekleidet in grüne Gewänder aus feiner Seide und schwerem Brokat, darin lehnend auf erhöhten Sitzen. Wie herrlich der Lohn und wie schön die Stätte der Rast. Hierbei ist die frohe Kunde und die frohe Botschaft beschrieben für jene, die glauben und gute Werke tun. Armschwangen von Gold, das bezeugt auf Regierungsgewalt hin. Gekleidet in grüne Gewänder aus feiner Seide heißt das, dass sie ein Leben führen werden, das ein wohlhabendes Leben führen werden und einen herrlichen Lohn erhalten werden. Möge Allah uns die Kraft verleihen, diese Thematik zu verstehen
Und die Botschaft der Ashab Kahf, die für uns vorgesehen ist und dass wir den Erwartungen und den Verantwortungen gerecht werden, die auf uns lasten in dieser Hinsicht. In einer Freitagsansprache hat Hazur das Ayatollah Talmis Aziz gesagt, dass einige aus den arabischen Ländern ihm schreiben, wie lange dieser Zustand andauern wird, und ich ihnen dann anschreibe und zurückschreibe, dass dies der Zustand der Ashab Kahf ist und diese Tage werden vergehen und der Fortschritt wird kommen. Und die Ahmadis, die besorgt sind, wie lange wir im Verborgenen unsere Programme finden lassen und unsere Gebete verrichten. Und ich sage zu ihnen, ich sage, sie kennen nicht die Genuss und die Leidenschaft, die die Ahmadis in Pakistan erlebt haben mit dem Khilafat, aber in den letzten 28 Jahren, also die Khutbah ist von 2010, seit einer Zeit sind sie standhaft und zeigen eine große Opferbereitschaft und sind geduldig, aber diese Opferbereitschaft ist nicht immerwährend, sondern diese wird dazu führen, dass wir großartige Fortschritte erringen werden. Möge Allah diese Tage uns schnellstmöglich zeigen.